Schön herzlich willkommen auf dem Münchner Flughafen. Bitte bleiben Sie noch so lange angeschnallt sitzen, bis wir unsere endgültige Position erreicht haben oder auch die Anschnallzeichen, die bei Ihnen ausgeschaltet wurden. Im Namen von Flugkapitän Wildemann und der Gesamtbesatzung möchte ich mich nun von Ihnen verabschieden. Wir wünschen Ihnen einen schönen Abend hier in München. Sagen vielen Dank, dass Sie heute Lufthansa Starlines geflogen sind und auf Wiedersehen. Ladies and gentlemen, welcome to Munich Airport. Please have seatbelts fastened until we reach the final parking position and the fasten seatbelt signs above you have been switched off. On behalf of Flight Captain Wildemann and the entire crew, I would like to say goodbye to you now. We wish you a pleasant stay here in Munich. Thank you for flying Lufthansa Starlines today. Goodbye and auf Wiedersehen.